Jensi gibt es jetzt einen neuen Bartkescher. Der ist ganz gefällig. Es gibt den in zwei Varianten. Einmal hier, wo man den Bügel noch klappen kann, beziehungsweise den Griff klappen kann. Er hat hier noch einen Clip zum Einhängen im Bartgürtel. Tja, wie lange der hält, weiß ich nicht. Gucken wir mal. Und ansonsten seht ihr hier, ich habe den jetzt mit einem Magnetclip angeklippt. Der Kescher schwimmt, also der taucht nicht weg. Falls ihr den verlieren solltet, findet ihr ihn auch schnell wieder. Das ist eigentlich ganz gut, er kann hinter euch her eiern. Dieses Band tausche ich bestimmt irgendwann mal. Hier ist der Magnetclip. Und was ganz cool ist, naja gut, er ist natürlich von der Optik her ganz schön, ja, seht ihr? Und das Netz ist so ein Zwischending zwischen richtig groß und ganz klein. Das ist, finde ich, eine sehr schöne Größe. Da habt ihr nicht so einen Riesenkescher an der Backe. Naja, so von der Optik her ist das natürlich Jensi Deger, ne? Blau-schwarz, seht ihr, aber ist vor allem ein gummiertes Netz. Das finde ich ist ein ganz, ganz wichtiger Punkt. Der Rest ist mir eigentlich völlig Wumpe. Ob der jetzt schwimmt oder nicht, das sind alles so kleine Gimmicks, die sind praktisch vielleicht oder gut, aber in erster Linie möchte ich einen Kescher haben, den ich gut transportieren kann und der ein gummiertes Netz hat und das macht er auf jeden Fall. Dazu hat er jetzt eine schöne Optik, einen guten Griff, er schwimmt, er hat nochmal was zum Befestigen, das kann man auch tauschen, wie auch immer. Und dieser Magnet ist optional, ne? Den gibt es separat zu kaufen. Das ist ganz praktisch, da hänge ich mir den einfach dran und wenn ich ihn brauche, dann nehme ich ihn mir. Also jetzt, wenn ich so auf dem Stein stehe, lasse ich den einfach treiben. Sonst schiebt mir die Welle den sowieso raus. Und ja, ansonsten ist es jetzt so 2 Uhr Nachmittag. Die Sonne knallt aufs Wasser, die Wellen werden immer weniger und wahrscheinlich gehen wir gleich mal woanders hin oder was essen. Und dann gehen wir am Nachmittag nochmal los. Also, ciao.